Lord brings back time and time again what has been done. Der Herr bringt immer wieder hoch, was er getan hat. He reminds us over and over how we are supposed to be, Er erinnert uns daran, wie wir sein sollten, who he is. wer er ist. And he does this on purpose. Und er tut das aus einem Grund. Because when we talk about things over and over again, it's easier for us to remember. Weil wenn wir immer wieder über Dinge sprechen, dann fällt es uns einfacher, uns daran zu erinnern. Right? When we hear something one time, Wenn wir etwas einmal hören, it might be exciting, we might be happy about it, but we might forget it a day later. ist es vielleicht aufregend und wir finden es cool, aber einen Tag später vergessen wir es wieder. Even the things that we really liked. Auch die Dinge, die wir wirklich, wirklich mögen. But when we hear it over and over and over again, Aber wenn wir es immer und immer wieder hören, it remains with us. dann bleibt es in uns. We begin to be able to quote things. Dann fangen wir an, Dinge zu zitieren. Yes, I know that there are some people with eidetic memories or whatever that can quote after reading something one time. Ich weiß, dass es Menschen gibt, die ein fotografisches Gedächtnis haben, die nach einmal lesen Dinge wieder zitieren können. But for the rest of us, Aber für den Rest von uns, if we want the Word of God to be written on our hearts, we go over it again and again and again. wenn wir wollen, dass das Wort Gottes auf unserem Herzen geschrieben ist, dann müssen wir immer und immer wieder es lesen. Because one time's not enough. Weil einmal ist nicht genug. One time we can be like, yeah, that was a great book. Einmal ist vielleicht, ja, das ist ein super Buch. But if we want it Aber wenn wir es wollen, over and over again, immer und immer wieder. and then you'll recognize how these things just come to us much easier. Und dann fällt einem auf, wie diese Sätze viel einfacher zu uns kommen. That we can say things, even though we didn't try to maybe memorize it, but we've gone over it so many times, it's there. Dass wenn wir was sagen wollen, auch wenn wir es gar nicht irgendwie auswendig lernen wollen, wissen wir, es ist bei uns. And we'd be like, oh, wait, I read something about that. Aber warte, ich habe etwas darüber gelesen. Oh, yes, here it is. Ah ja, genau, hier steht's. And we're able to go through it again. Und dann können wir wieder da durchgehen. Because we weren't just fine with saying, yes, I've read my Bible. Weil wir nicht uns damit zufrieden gegeben haben, zu sagen, ich habe meine Bibel einmal gelesen. But we've said, I want this written on me. Sondern weil wir gesagt haben, ich möchte, dass es auf mir geschrieben ist. Today we're going to go in 2 Peter's chapter 1. Heute gehen wir in 2. Petrus Vers 1, Kapitel 1. Sorry. And Peter talks a little bit about this from verse 12 to 15. Und Petrus spricht darüber ein bisschen in den Versen 3 bis 15. Now we're going to make this a little easy on you because we're not really going to be traveling through the Bible. We're really going to just remain here for a little bit. Und wir machen das heute ein bisschen einfach für euch, weil wir nicht durch die ganze Bibel wandern, sondern wir bleiben eigentlich die ganze Zeit hier. So let's go to 2 Peter Also lasst uns zu 2. Petrus gehen. and read in chapter 1 verses 12 through 15. Und wir lesen Kapitel 1, die Verse 3 bis 15. Therefore, I intend always to remind you of these qualities, though you know them and are established in the truth that you have. I think it right, as long as I am in the body, to stir you up by way of reminder, since I know that the putting off of my body will be soon. As our Lord Jesus Christ made clear to me, and I will make every effort, so that after my departure you may be able at any time to recall these things. 12 bis 15, genau. Darum will ich euch immer daran erinnern, auch wenn ihr es schon wisst und in der Wahrheit gefestigt seid, die jetzt gegenwärtig ist. Ich halte es nämlich für richtig, euch daran zu erinnern, solange ich noch in diesem Zelt lebe und euch dadurch wach zu halten. Denn ich weiß, dass mein Zelt bald abgebrochen wird, wie mir auch unser Herr Jesus Christus offenbart hat. Ich will aber dafür sorgen, dass ihr euch auch nach meinem Tod jederzeit daran erinnern könnt. Right, and I love, first he starts off with therefore, which means he's already taught something, and so he's telling us the reason he's teaching this. Also auf Deutsch sagt er, darum will ich euch daran erinnern. Also das heißt, dass er etwas ihn schon gelehrt hat, aber er es nochmal wiederholen möchte und sagen möchte, warum er das gesagt hat. Right, and he's teaching about qualities that he needs them to truly understand. Er spricht über Qualitäten oder Tugenden, die die Gemeinde wirklich verstehen soll. And he's doing it, and he says, while I'm still in the body, while I'm still living. Und er sagt es und er sagt, während ich noch hier bin, während ich noch am Leben bin. So he's not finished repeating these things. Also er ist
nicht fertig, diese Dinge zu wiederholen. He's going to continue to repeat these things Er wird sie weiterhin wiederholen, until he's gone. bis er nicht mehr hier ist. Which at this point he knows his time is coming to an end. Und an diesem Moment weiß er, dass seine Zeit kurz vorm Ende ist. So we know that he wrote this letter at the end of his life shortly before he was martyred. Und wir wissen, dass er diesen Brief geschrieben hat, kurz bevor er sein Leben verloren hat, also ermordet wurde. But what he wants is even when he's gone, that these things stick with us. Aber was er möchte, ist, dass selbst wenn er nicht mehr da ist, dass diese Dinge bei uns bleiben. That he doesn't have to be there for these things to continue in believers. Dass er nicht da sein muss, damit diese Dinge in Gläubigen weiter erhalten bleiben. There are too many things that stick with us when we are with the pastor, when we are with leaders, when we are with church people. Es gibt viele Dinge, die an uns geheftet sind oder an die wir denken, wenn wir in der Gemeinde sind, wenn wir mit Pastoren sind. But when we're away from that, we can forget easily. Aber wenn wir nicht bei ihnen sind, wenn wir weg davon sind, dann können wir sie schnell vergessen. Or maybe we haven't forgotten, we're just not setting our minds on it. Oder vielleicht haben wir sie nicht direkt vergessen, aber wir denken nicht daran. And that's a big problem. Und das ist ein großes Problem. Not having our mind, our eyes, ourselves set on what is good, what is righteous, what is God. Und das ist ein großes Problem, wenn wir unseren Blick, unseren Verstand nicht darauf fokussiert haben, was gut ist, was gerecht ist, was von Gott ist. And so then we step away from the way things are supposed to be, what he has called us to. Und dann treten wir einen Schritt zurück von dem, wozu er uns eigentlich berufen hat. So now we want to go back to the beginning of this so that we can understand what it is that he's trying to really print on us. Und jetzt möchten wir an den Anfang von diesem Brief gehen, damit wir wirklich verstehen, was er auf uns drucken möchte. So let's read verses 3 and 4. Also lesen wir 3 und 4. His divine power has granted to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of him who called us to his own glory and excellence, by which he has granted to us his precious and very great promises, so that through them you may become partakers of the divine nature, having escaped from the corruption that is in the world because of sinful desire. Alles, was für unser Leben und unsere Frömmigkeit gut ist, hat seine göttliche Macht uns geschenkt. Sie hat uns den erkennen lassen, der uns durch seine Herrlichkeit und Kraft berufen hat. Durch sie sind uns die kostbaren und überaus großen Verheißungen geschenkt, damit ihr durch diesen Anteil an der göttlichen Natur erhaltet und dem Verderben entflieht, das durch die Begierden der Welt herrscht. So, through his divine power, also durch seine Herrlichkeit, he's given us everything that pertains to life. Gibt er uns alles, was das Leben erhält. Everything that we need that pertains to life. Alles, was wir brauchen, das das Leben erhält. He has granted. It's been his power, his authority. Er hat es gegeben. Es ist seine Macht, seine Autorität. And on top of that also godliness. Sorry? And on top of that also godliness. Und darüber hinaus auch noch Frömmigkeit. Right, so he's moving in what we need, but also granting us with blessing to be more like him. Also er gibt uns alles, was wir brauchen, und darüber hinaus gibt er uns auch noch das, damit wir so sein können, wie er ist. And how is that? Und wie ist das? Through the knowledge of him. Durch die Verheißung So an ihm. just right after godliness. Verse 3. Durch seine göttliche Macht, genau. Yeah. So through the knowledge of him. Also durch sein Wissen. So we know who he is so that we can have relationship with him. Also durch die Erkenntnis Gottes, damit wir verstehen können, wie er ist. Yeah, so that we can truly know him. Damit wir ihn wirklich kennen können. That these things are granted. Dass die Dinge uns gegeben wurden. Right? So it's not through our own work. It's not from just saying, yes, I believe, but it's actually knowing him. Also es ist nicht durch unsere eigenen Taten, dass wir sagen, okay, ich weiß das, sondern es ist durch ihn. And he called us to glory. Und er hat uns zur Herrlichkeit berufen. And excellence. Und Exzellenz. Now, excellence, this is the same word that is used later that we're going to read virtue.
Und Exzellenz ist dasselbe Wort, was wir später lesen, Tugend. This is his character. Das ist sein Charakter. This is moral character here. Das ist sein Charakter. So it's that we truly know not just that there is a God, that Jesus did live, but who this person is deep down inside, who Christ is. Also, dass wir nicht nur wissen, okay, es gab einen Gott und Jesus, der hat gelebt, sondern dass wir wirklich verstehen, wie er ist, wie sein Charakter ist. And so he's granted us the precious and very great promises. Und er hat uns großartige Verheißungen gegeben. So what it is he's given us, what are the things that have been spoken to us, are from him. Also das, was er über uns gesprochen hat, was er zu uns gesprochen hat, ist von ihm. So that Damit through them you may become partakers of his divine nature. Damit wir durch sie sind Anteil an der göttlichen Natur haben. Genau, sorry. Right? So it's not just that he wants to promise these things so we can say, oh great, I have the promises and blessings of God. Also es ist nicht nur, dass er diese Dinge zu uns, also uns versprechen möchte, damit wir sagen können, wir haben die Versprechen von Gott, But it's so that we can become a part of his divine nature. sondern dass wir Anteil von seiner göttlichen Natur haben. We can become more and more like him. Dass wir mehr und mehr wie er sein können. And not in our strength, but through his promises and through what he's done. Nicht durch was? Not through our own strength. Nicht durch unsere eigene Kraft, sondern durch das, was er uns gibt. Right? And this means that we escape corruption. Und das bedeutet, dass wir der Korruption entkommen müssen, That's in this world because of sinful nature, das desires. in dieser Welt ist aufgrund der sündigen Natur. Right? So the world is corrupt Also die Welt ist korrupt, because it's sinful. weil sie sündhaft ist. And there are a lot of believers Und es gibt viele Gläubige, that still live in that world, die immer noch in dieser Welt leben. in the corruption, in the sinful desires. In der Korruption, in der sündlichen Natur. But he is calling us out of that Aber er beruft uns da heraus, in his promises in seine Verheißungen, to look like him. damit wir so aussehen können wie er. Not that we could ever become a God, Nicht, dass wir irgendwann ein Gott werden können, but that we can look like him, that he can use us and he can flow more fluid. aber dass wir so aussehen können wie er, damit er einfacher durch uns durchfließen kann. So that he would be seen in us Damit er in uns gesehen wird and through us. und durch uns. So he's laying this down, and now we're about to get into those qualities. Also jetzt stellt er das dar und jetzt kommen wir in die Qualitäten. What does it look like to look like God? What are these virtues? What are this excellent way? Wie es aussieht, wie Gott auszusehen, was sind diese Tugenden, was ist dieser exzellente Weg? Because we are not God ourselves. Weil wir selbst sind nicht Gott. It has to be given from him, Es muss von ihm gegeben sein and we have to make the decision to walk in it. und wir müssen die Entscheidung treffen, darin zu laufen. So now let's read verses 5 through 11. Lass uns jetzt 5 bis 11 lesen. For this very reason, make every effort to supplement your faith with virtue, and virtue with knowledge, and knowledge with self-control, and self-control with steadfastness, and steadfastness with godliness, godliness with brotherly affection, and brotherly affection with love. For if these qualities are yours and are increasing, they keep you from being ineffective or unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. For whoever lacks these qualities is so nearsighted that he is blind, having forgotten that he was cleansed from his former sins. Therefore, brothers, be all the more diligent to confirm your calling and election. For if you practice these qualities, you will never fall. For in this way there will be richly provided for you an entrance into the eternal kingdom of our Lord and Savior, Jesus Christ. Ab Vers 5. Darum setzt allen Eifer daran, mit eurem Glauben die Tugend zu verbinden, mit der Tugend die Erkenntnis, mit der Erkenntnis die Selbstbeherrschung, mit der Selbstbeherrschung die Ausdauer, mit der Ausdauer die Frömmigkeit, mit der Frömmigkeit die Brüderlichkeit und mit der Brüderlichkeit die Liebe. Wenn dies nämlich bei euch vorhanden ist und wächst, dann nimmt es auch die Trägheit und Unfruchtbarkeit für die Erkenntnis unseres Herrn Jesus Christus. Wem dies nämlich fehlt, der ist blind und kurzsichtig. Er hat vergessen, dass er gereinigt worden ist von seinen früheren Sünden. Deshalb, Brüder und Schwestern, bemüht euch noch mehr darum, dass eure Berufung und Erwählung Bestand hat. Wenn ihr das tut, werdet ihr niemals scheitern. So wird euch in reichem Maß gewährt in das ewige Reich unseres Herrn und Retters Jesus Christus.
einzutreten. So it starts off with that we are supposed to make every effort. Also es fängt damit an, dass wir Eifer bringen müssen. So he's already clarified that these are promises from God that he has done and is doing his part. Also er hat klargestellt, dass das Verheißungen, Versprechen von Gott sind und er seinen Teil schon getan hat. So now we have to make every effort. Und jetzt müssen wir jeden Eifer bringen. Again, a difficult thing. Wieder eine schwierige Sache. Right? To make effort, to put effort into something, that's a little easier. Eifrig zu sein in irgendwas ist eine einfache Sache. Because I can decide how much effort I put into it. Weil ich kann entscheiden, wie viel Eifer ich wirklich geben möchte. I'm gonna try a little bit here. Ich werde ein bisschen da versuchen. But he says every effort. Aber er sagt jeden Eifer. So I'm not going to give up. I'm going to focus and I'm going to give it everything I have. Und deswegen gebe ich nicht auf. Ich bleibe fokussiert und gebe alles, was ich habe. When I'm not sure what to do and things get difficult, I'm not going to give up because I am giving every effort that I have. Wenn ich nicht weiß, was ich tun soll, dann gebe ich nicht auf, sondern weil ich weiß, dass ich jeden Eifer gebe. When I look at the world and I look what's going on around me, I'm not going to make excuses and say, well, I'll come away for this or I don't think this is a big deal because I am giving every effort I have. Wenn ich mir die Welt angucke, dann und Schwierigkeiten sehe, dann werde ich nicht aufgeben, weil ich jeden Eifer und alles, was ich habe, geben werde. And when I focus my effort there, und wenn ich hier meinen Eifer gebe, it's going to change things. dann verändert es Dinge. It's going to change me, it's going to change the people around me. Es verändert mich und die Leute um mich herum. It's going to change my life. Es verändert mein Leben. Because now my effort isn't going into a million different things and I'm separating it from God. Weil mein Eifer geht jetzt nicht in Millionen verschiedene Dinge und geht weg von Gott. But my effort is in God and living for Him, and then everything I do comes out of that. Sondern mein Eifer gebührt Gott und ich gebe dort alles und alles kommt von Gott heraus. And so when I'm working, I'm doing it as if I'm doing it for God. Also wenn ich arbeite, dann tue ich es so, als würde ich es für Gott tun. And I'm doing it from a place that I am in God and my focus is on Him. Und ich tue es aus einer Position, dass ich in Gott bin und mein Eifer ist in Gott. And if my focus is on Him and all effort is to be in Him, then what I am doing out of that will truly be for Him. Und wenn mein Fokus auf Gott ist, wenn mein Eifer auf Gott ist, dann was ich tue, ist wirklich für ihn. It's not just trying to remind myself, okay, I'm doing this, how would I do it for God? Und es ist nicht, dass ich mich daran erinnern muss, ich tue etwas, wie mache ich es für Gott? But it's, I'm in God, I'm putting every effort there, and so now when I do this, I don't have to try to remind myself because my focus is on Him. Sondern ich bin in Gott, mein Eifer ist in Gott und wenn ich dann etwas tue, muss ich mich nicht erst daran erinnern, sondern ich tue es aus ihm heraus. So, these qualities are going to be super important. Also diese Tugenden sind super wichtig. And these qualities, this is not a legalistic thing. Und diese Tugenden sind nicht etwas Gesetzliches. Right, this isn't the law that has been laid out. Das ist nicht das Gesetz, was ausgelegt wurde, This is what's going to reveal our true heart. sondern das offenbart unser wirkliches Herz. This reveals to us and to others our relationship with Christ. Das offenbart für uns und für andere unser Herz für Gott. And so as we go through these qualities, we really need to be focusing, what does that look like in my life? Also wenn wir durch diese Tugenden gehen, dann müssen wir schauen, wie sieht das wirklich in meinem Leben aus? Because that's where it's coming out of. Weil von da kommt es heraus. So, Also, it says to supplement your faith with virtue. es heißt, unseren Glauben mit der Tugend zu verbinden. So let's just start with faith. Also lasst uns mit Glauben anfangen. Right? This is where he starts off, faith. Da fängt er an, Glaube. So that's where we're going to begin. Also da fangen wir auch an. So faith is having that full confidence. Also Glaube bedeutet vollen Zuversicht zu haben. And this is in God. In Gott. Right? He's talking about our relationship with Him. This is faith in God, not faith in man, not faith in something that we've done, but faith in God. Also er spricht über die Beziehung zu Gott. Also es ist nicht Glaube in Menschen oder in andere Dinge, sondern Glaube in Gott. And this is what sometimes is difficult for people, is having complete faith. Und das ist manchmal schwierig für Menschen, und zwar kompletten Glaube in Gott zu haben. Complete trust. Komplettes Vertrauen. I don't have to do it in my strength because God will give me the strength to do it
in him. Ich muss es nicht aus meiner eigenen Kraft machen, weil Gott gibt mir Kraft, um es in ihm zu tun. I don't have to worry. I don't have to be afraid because the Lord is with me and he's guiding me. Ich muss mich nicht sorgen, ich muss keine Angst haben, weil der Herr ist mit mir und führt mich. Fear and worry shows that we've taken our eyes off of him. Angst und Zweifel zeigen uns, dass wir unsere Augen von ihm abgewendet haben. We talked about Peter walking on water last week. Letzte Woche haben wir darüber gesprochen, wie Petrus auf dem Wasser geht. He was focused on Jesus, he was walking on water. Er hat sich auf Jesus fokussiert und dann ist er auf Wasser gelaufen. When he looked at the waves around him, he began to sink. Wenn er auf die Wellen um sich herum geschaut hat, dann hat er angefangen zu sinken. Worry and fear entered in. Die Angst und Zweifel sind in ihn reingekommen. His full trust wasn't in Jesus anymore, it was now on nature. Sein komplettes Vertrauen war nicht mehr auf Jesus, sondern in die Natur. Right? He saw nature and that's where his mind went, oh yeah, nature's this way, I can't be doing this. Er hat sich die Natur angeschaut und hat sich gedacht, Natur funktioniert so und so, ich kann das nicht machen. I made a mistake. Ich habe einen Fehler gemacht. Even though he's already walked on water. Obwohl er schon auf dem Wasser gegangen ist. That's how quickly it can happen. So schnell kann es passieren. We can be in the middle of God working with us, doing things that are miraculous, and take our eyes off of Jesus, worry sinks in, and we sink. Wir können mit Jesus laufen und etwas Großartiges tun und dann unsere Augen von Jesus wegnehmen und dann anfangen zu sinken. But our faith is supposed to be full and complete. Aber unser Glaube sollte voll und komplett sein. We trust in him. Wir vertrauen ihm. 100%. 100%. And that doesn't mean everything will be easy. Und das heißt nicht, dass alles super einfach sein wird. But it means we already know that Jesus is the answer for it. Aber wir wissen jetzt schon, dass Jesus die Antwort darauf sein wird. Because he will make the way. Weil er wird den Weg bereiten. So, on top of that faith. Also auf diesem Glaube. Go back to faith just one more second. Okay, wir gehen nochmal kurz zurück zu Glaube. In James 2. In Jakobus 2, danke. Right? In James 2, he talks about faith and what that looks like. In Jakobus 2 spricht er über Glaube und wie das aussieht. And he says that faith without actions, without deeds, is dead. Und er sagt, dass Glaube ohne Taten und gute Taten tot ist. Right? Faith without deeds is dead. Glaube ohne Taten ist tot. It's not a living faith. Es ist nicht ein lebendiger Glaube. Because there's got to be some action to it. Weil wir müssen handeln. We are not saved through our actions. Wir sind nicht durch unser Handeln, durch das, was wir tun, errettet. But when we truly believe, there will be actions that follow. Aber wenn wir wirklich glauben, dann werden dort Taten folgen. Right? It will be how we live. Das ist einfach so, wie wir leben. And so it's got to be more than just here or here, but it's also got to be movement. Also es muss mehr als hier oder hier sein, sondern wir müssen uns auch bewegen. So, on top of that faith, Also auf dem Glaube, right, he's adding, so you have faith, he's adding virtue. also wir haben Glaube und er gibt etwas hinzu, und zwar Tugend. Right? This is the moral character, Also da geht es mehr um den Charakter. which we talked about God's moral character. Now it's about our moral character. Wir haben über den moralischen Charakter von Gott gesprochen und jetzt sprechen wir über den moralischen Charakter von uns. What kind of person am I? Was für eine Person bin ich? How do I act and react? Wie handle ich oder reagiere ich? How am I with other people? Wie gehe ich mit anderen Menschen um? What does it look like from the way I live? Who am I deep within? Wie sieht es aus, wie ich lebe? Wer bin ich in mir drin? Right? There are some very gifted people that have terrible character. Ja, es gibt sehr talentierte Menschen, die einen grauenhaften Charakter haben. Broken character, Gebrochene Charakter. ungodly character. Nicht göttliche Charakter. And it will be revealed in all that they do. Und es wird offenbart in allem, was sie tun. And then their giftings are not going to help build the kingdom of God like they could. Und ihre Talente werden dann nicht so das Königreich Gottes bauen, wie sie es vielleicht könnten. Then there are people with excellent character. Und dann gibt es Menschen mit einem exzellenten Charakter. And they may not be as gifted as some of these other people. Und die sind vielleicht nicht so ganz so talentiert wie andere. Right? You might have a preacher with bad character coming up here, giving a word of God, and it might be amazing, but it doesn't go anywhere because it's not backed up.
Ihr habt vielleicht einen super talentierten Prediger und er kommt hier hoch und predigt was so Erstaunliches, aber es bringt keine Frucht hervor. They get up here and they're a certain way when they speak. Und sie kommen hier hoch und sie sind auf einer gewissen Art und Weise, wenn sie sprechen. And God says, Und Gott sagte, we should be like this. wir sollten so und so sein. Do that. Macht das. God has called us. Gott hat uns berufen. But the problem is when we know them during the week and they don't live that way. Aber wir wissen oder wir kennen sie durch die Woche und sie leben nicht danach. Right? They live different than they're able to speak. Sie leben anders als sie, wie sie sprechen. And we might hear this great sermon and be like, man, that was so good, but it was still so empty. Und wir hören dieses unglaublich gute Wort, aber eigentlich ist es leer. And then you have someone who has a good character that is living holy, who's living for Christ, who you see it in who they are. Und dann gibt es jemanden, der hat einen guten Charakter, der lebt für Gott, man sieht, wie er ist. And their preaching may not be so dynamic, may not have great examples, and it may not be so exciting. Und ihre Predigt ist vielleicht nicht so super gut, so aufregend, hat vielleicht nicht so gute Beispiele. There will be something in the atmosphere Aber dort gibt es etwas in der Atmosphäre, that will move das sich bewegt, because it's coming from a place of holiness. weil es aus einer Heiligkeit herausgesprochen wird. Because it's coming from a place that the Holy Spirit is allowed to move because of who this person is. Weil es von einem Ort kommt, wo der Heilige Geist sich ausfalten darf, weil diese Person so ist. And then maybe people won't remember that sermon as well. Und dann erinnern sich die Leute vielleicht nicht so genau an die Predigt. Right? They might remember the exciting sermon a little bit more. Vielleicht erinnern sie sich ein bisschen mehr an diese aufregende Predigt. But what happens in them, they're always going to remember. Aber was sich in ihnen verändert, daran werden sie sich immer erinnern. Because the Lord is now speaking Weil jetzt spricht der Herr through this person. durch diese Person. And it's going to bring change. Und es wird Veränderung bringen. Because the people aren't just hearing words, they're seeing it in person. Weil Menschen nicht nur Worte hören, sondern sie sehen es auch in der Person. See, our character is going to be revealed. Wisst ihr, unser Charakter wird offenbart werden. And God is going to be able to move in us dependent on that too. Und Gott wird auch in uns basierend darauf bewegen. And so we've got to focus on our character. How do I get my character where it needs to be? Und deswegen müssen wir auf unseren Charakter uns fokussieren, wie unser Charakter aussehen wird. That I can build that on top of my faith. Damit ich das auf meinen Glauben bauen kann. Because I need that faith as that foundation for my character. Weil ich diesen Glauben als Fundament für meinen Charakter brauche. So, on top of my virtue is my knowledge. Auf meiner Tugend kommt Erkenntnis. Right? I need to have a knowledge of who God is. Ich brauche Erkenntnis davon, wie Gott ist. It can't just be a blind faith. Es kann nicht einfach ein blinder Glaube sein. It's good to learn, to study. Es ist gut zu lernen und zu studieren. It's good to go deeper. Es ist gut, tiefer zu gehen. It's super important to spend time with Him. Es ist super wichtig, in ihm Zeit zu verbringen. That's how I get to know Christ, is by being with Him. So lerne ich Jesus kennen, wenn ich mit ihm bin. See, I can hear a lot about Him, Ich kann viel über ihn hören and I can quote those things that I've learned about Him, und das, was ich über ihn gelernt habe, kann ich wiedergeben. but that doesn't mean I know Him, Aber das bedeutet nicht, dass ich ihn kenne. right? Richtig? See, when I spend time with Him, then I get to truly meet what that means with His divine nature. Aber wenn ich wirklich Zeit mit ihm verbringe, dann erkenne ich, was seine Tugenden sind. His excellence, Seine Exzellenz, His love for me. seine Liebe für mich. That comes with true knowledge by being with Him. Das kommt durch wahre Erkenntnis, wenn wir bei ihm sind. And that comes from being with Him behind closed doors, Und das kommt, wenn wir mit ihm Zeit verbringen hinter geschlossenen Türen. right? We'll get some of it here. Sorry? We'll get some of it here. Wir bekommen, manches davon bekommen wir hier. And we're supposed to get that here. Und das sollten wir auch hier bekommen. But that true knowledge is when we're alone. Aber die wahre Erkenntnis kommt, wenn wir alleine sind. Because now we have a little personal time. Weil jetzt haben wir eine persönliche Zeit mit ihm.
And we bring that together with the Bible. Und wir bringen das in Einklang mit der Bibel. Because then we can ask him, it says, Lord, that you have a divine nature. What does that mean? Und dann können wir nämlich sagen, es sagt, dass du eine göttliche Natur hast. Aber was heißt das? Or, Jesus, I saw that you came in the time where Rome was over Israel. Why at that time? Why not earlier? Und es sagt, dass du gekommen bist, als Rom über Israel geherrscht hat. Aber warum nicht früher? Lord, I just read Judges, Ich habe gerade Richter gelesen, but I also read what you taught on turning the other cheek. aber ich habe auch gelesen, was es heißt, die andere Wange hinzuhalten. Why does that look different? Warum sieht das irgendwie anders aus? And we speak with the Lord about it. Und wir sprechen mit dem Herrn über diese Dinge. Now, come to us Ja, kommt zu uns and speak to us about it as well. und spricht auch mit uns darüber. Let's go to the Lord together in these questions, in these directions. Lasst uns zum Herrn mit diesen Fragen gemeinsam gehen. But if you only do it through us, Aber wenn ihr es nur durch uns macht, you're missing out. dann verpasst ihr etwas. We need knowledge of him from time with him, from truly being in him and with him. Wir brauchen Erkenntnis von ihm, wenn wir wirklich Zeit mit ihm verbringen, wenn wir wirklich in ihm sind. On that knowledge, self-control. Und auf diese Erkenntnis kommt Selbstbeherrschung. Now, right now, I feel like self-control and discipline are some of the most important things for our world right now. Ich glaube, gerade für unsere Zeit sind Selbstbeherrschung und Disziplin eine der wichtigsten Dinge. The world is teaching us whatever you feel, whatever's good for you, what is your truth. Die Welt lehrt uns, dass egal, was für uns okay ist, was für uns gut ist, was unsere Wahrheit ist. The world teaches us you can't say anything about anything, and actually the word truth can be offensive. Und die Welt lehrt uns auch, dass man über nichts irgendwas sagen darf und dass die Wahrheit auch verletzend sein kann. Because if it's a desire of mine, if it's a want of mine, then it should be okay. Weil wenn es ein Verlangen von mir ist, wenn ich das möchte, dann sollte es okay sein. This is wrong. Das ist falsch. None of that is even healthy for us. Nichts davon ist überhaupt gesund für uns. This is abuse. Das ist Missbrauch. Ja. Because everything, just because our sinful bodies desire something, doesn't mean it's good for me. Nur weil meine sündhafte Natur etwas in mir verlangt, dann heißt es nicht, dass es gut für mich ist. And if my friend, my family, somebody near me is about to do something wrong because, it's how they feel, that's not good for them. I need to be there for them and help them. Und wenn meine Freunde oder meine Familie etwas machen möchten, was nicht gut für sie ist, einfach weil sie ein Verlangen danach haben, dann sollte ich ihnen dabei helfen, dass sie es nicht machen. Now there's this video. Da gibt es so ein Video. I believe we showed it in church years ago. Ich glaube, wir haben es vor Jahren mal in der Gemeinde gezeigt. And there's two guys that are sitting near a cliff. Und es gibt zwei Menschen, die sitzen in der Nähe von einem Abgrund And they're just talking. und sie reden einfach. And then all of a sudden, there's this blind man walking through. Und auf einmal kommt dieser blinde Mann und läuft da lang. And he's walking in the direction of the cliff. Und er läuft in Richtung des Abgrundes. And the one guy says, we need to go help him, we need to go stop him. Und der eine Mann sagt, wir müssen zu ihm gehen, wir müssen ihm helfen. And the other one says, hey, don't encroach on his own desires. Und der andere Mann sagt, hey, intervenier nicht in seine Verlangen. He needs to make his own decisions and do his own thing. Ja, er muss seine eigenen Entscheidungen treffen dürfen und darf sein eigenes Zeug machen. This is his life. We need to just back off. Das ist sein Leben. Wir müssen uns davon fernhalten. And he goes, but no, he doesn't know that there's a cliff. He doesn't know what he's doing is dangerous. Aber nein, er weiß doch nicht, dass dort ein Abgrund ist, dass es gefährlich ist, was er machen möchte. What is it for us to choose what's dangerous for him or not? Und warum dürfen wir entscheiden, was für ihn gefährlich ist oder was nicht? Right? And they have this long conversation. Und sie haben diese lange Unterhaltung And the guy walks off the cliff. und der Mann läuft diesen Abgrund hinunter. Why? Warum? Because I shouldn't get in the way of it. Weil ich sollte mich nicht in seinen Weg stellen. This is his decision. Das ist seine Entscheidung. No, people lack self-control. Nein, Leute mangelt es an Selbstbeherrschung. And so we need to help. Deswegen müssen wir ihnen helfen. And be like, you know what? This is a dangerous path you're on.
Weißt du, wir müssen ihnen sagen, hey, das ist ein gefährlicher Weg, den du da lang gehst. This isn't good. This is going to lead to death. Das ist nicht gut, das wird zum Tod führen. And you know what? Sin is death. Sinful things lead to death. Und wisst ihr, sündhafte Wege führen zum Tod. And so we're supposed to help. We're supposed to be there. Let's pray together. Let's go through the Bible. Let's do this with each other. Deswegen sollten wir füreinander da sein, einander helfen, zusammen Bibel lesen, durch Dinge gemeinsam durchgehen. But to be able to do that, we have to have our own self-control, don't we? Aber damit wir das machen können, brauchen wir Selbstbeherrschung. And not just follow every whim. Und nicht einfach allem folgen. Every feeling. Jedem Gefühl nachgehen. Everything at that moment. Alles, was gerade in diesem Moment passiert. And sometimes that can be super difficult. Und manchmal kann das wirklich sehr, sehr schwierig sein. Self-control is not a fun thing, Selbstbeherrschung ist keine lustige Sache. but it's really good. Aber es ist wirklich gut. And it helps us. Und es hilft uns. It keeps us on the right path. Es behält uns auf dem richtigen Weg. It helps our relationship with Christ. Es hilft unserer Beziehung zu Gott. It helps our life that will become eternal. Und es hilft unserem Leben, dass es ewig bleibt. We have wird. to focus on having self-control in every area of our life. Es hilft uns, fokussiert zu sein, dass wir Selbstbeherrschung in jedem Teil unseres Lebens haben. That there's nothing that we say, yeah, but this is okay. Und es gibt nichts, wo wir sagen, ja, aber das ist in Ordnung. I don't think the Lord would mind. Ja, ich glaube, es ist nicht so wichtig für den Herrn. If I have to make up excuses, it's probably not good. Wenn man mit Entschuldigungen ankommen muss, dann ist es wahrscheinlich nicht gut. Right? If I can't just say, God, what do you truly think? Wenn wir nicht einfach sagen können, Herr, was denkst du darüber? And Lord, if I don't hear from you yet, then I'm not going to be a part of it until you say it is okay for me to do. Und wenn ich jetzt davon nichts höre, dann werde ich kein Teil davon sein, bis du es mir sagst. And then Und dann I'm also going to ask spiritual leaders around me. Und dann frage ich auch geistliche Leiter um mich herum, Speak into my life. dass sie in mein Leben sprechen. What is the Lord saying? Was sagt der Herr? Now, the Bible's clear in, well, really just about, you can find anything in here. Ja, also die Bibel ist sehr, sehr klar darüber, ihr könnt es eigentlich überall finden. So one of them is where, when, with whom do we have sex? Die eine Sache ist, mit wem, wann haben wir Sex? The Bible talks about keeping your marriage bed holy. Die Bibel sagt, dass wir unser Ehebett rein halten lassen sollen. It talks about any sex outside of marriage is either fornication or adultery. Jeder Sex außerhalb der Ehe ist Ehebruch oder was ist das andere? Sexuelle Unmoral. So it's clear in the Old and New Testament. Es ist sehr klar im Alten und Neuen Testament. I mean, in the Old Testament, they would stone people. Ich meine, im Alten Testament haben sie Leute dafür gesteinigt. But the Bible makes this clear. Aber die Bibel ist sehr klar darüber. That the only place for this is within the covenant of marriage. Dass der einzige Ort dafür ist unter dem Bund der Ehe. Now, this doesn't mean that if people here have already made that mistake, that there's not forgiveness there. Das heißt nicht, dass Leute, die schon einen Fehler gemacht haben, dass es dort keine Vergebung gibt. And that there can't be blessing in our marriages in these ways. Und dass es dort keinen Segen in unseren Ehen geben wird. But it's a sin. Aber es ist eine Sünde. And I had a couple and they ended up leaving the church. Und ich hatte ein Paar und am Ende haben sie die Gemeinde verlassen. And it's because of the decision that they made. Und es war aufgrund der Entscheidung, die sie getroffen hatten. And they actually left the church before actually talking to anybody about it. Und sie haben die Gemeinde verlassen, bevor sie überhaupt mit Leuten darüber gesprochen haben. They were both living a life and they started dating. Und sie haben beide ihr Leben gelebt und haben angefangen, sich zu treffen. And they said, oh, we know that sex outside of marriage is a sin. Und ja, wir wissen, dass Sex außerhalb der Ehe eine Sünde ist. But we've been praying about it. Aber wir haben darüber gebetet. And God said it would be okay for us. Und Gott hat gesagt, es wird für uns okay sein. We're going to live together. Wir werden zusammen leben. We're going to sleep together. Wir werden miteinander schlafen. We're going towards marriage, and so it's okay. Wir gehen in die Richtung Ehe und deswegen ist es in Ordnung. And God told us that. Und Gott hat uns das gesagt. God did not tell them that.
Gott hat es ihnen nicht gesagt, because God does not go against his word. weil Gott spricht nicht gegen sein eigenes Wort. They were so sure that they were going to get married. Sie waren sich so sicher, dass sie heiraten werden würden. They're not married. Sie sind nicht verheiratet. They're not together. Sie sind nicht mehr zusammen. They've moved on from their relationships. Sie sind weitergegangen von ihrer Beziehung. So that part they didn't hear from God either. Also auch diese Sache haben sie nicht von Gott gehört. What it was is self-control. Aber was es war, ist, was es war oder was es nicht war. What it was is a lack of self-control. Genau, was es nicht war, war ein Mangel von Selbstbeherrschung. Was es war, war ein Mangel von Selbstbeherrschung. They knew what they wanted, Sie wussten, was sie wollten, and they didn't want to have to control themselves. und sie wollten sich nicht selbst beherrschen. They wanted to do what they wanted to do. Sie wollten das tun, was sie eben tun wollten. And that is not what God called them to do. Und das ist nicht, wozu Gott sie berufen hatte. And so sometimes we do things that we want to do and we blame it on God. Und manchmal machen wir Dinge, die wir machen wollen und schieben es auf Gott. God said, Gott hat es gesagt. well, doesn't match with the word. Aber stimmt es mit dem Wort überein? And then go to your spiritual leaders Und dann geht zu euren geistlichen Leitern and speak with them about it as well. und sprecht mit ihnen darüber. We as Christians should be some of the toughest people around. Wir als Christen sollten einer der toughesten Leute sein. One, keeping ourselves out of situations. Erstens, uns aus gewissen Situationen heraushalten. Before I got married, I had my apartment, and my fiance was not allowed to be in my apartment just with me and her from our decision. Und als ich noch nicht verheiratet war, hatte ich meine Wohnung und meine zukünftige Ehefrau durfte nicht mit mir alleine in der Wohnung sein, weil wir uns dazu entschieden haben. Why? Warum? Because we set up boundaries in our lives. Weil wir haben Grenzen in unserem Leben gesetzt. Because we said God is too important. Weil wir gesagt haben, Gott ist zu wichtig. And we're not going to make excuses, and we're not going to put ourselves in a situation. Und wir werden keine Ausreden finden und wir werden uns nicht in bestimmte Situationen hineinbegeben. Because we're not going to fail. Weil wir werden nicht versagen. We made decisions. Wir haben Entscheidungen getroffen. Self-control. Selbstbeherrschung. And then sometimes we find ourselves in situations that we didn't mean to get into. Und manchmal finden wir uns in bestimmten Situationen wieder, wo wir eigentlich nicht sein wollten. And so we turn to God, and how do I get myself out of this situation now? Und dann drehen wir uns zu Gott und fragen ihn, wie bitte soll ich aus dieser Situation rauskommen? See, turning to God is the important part of this. Und der wichtige Punkt ist, dass wir uns zu Gott umdrehen. Okay, Lord, I'm here. What do I do now? Okay, Gott, ich bin hier, was mache ich jetzt? And you know what? You might have to look ridiculous. It might be embarrassing for you because you might just have to walk away from everybody. Und manchmal seht ihr vielleicht total bekloppt aus, aber vielleicht heißt es, dass ihr einfach aus Situationen rauslaufen müsst. When it came to sexual immorality, Paul said, run away. Wenn es zu sexueller Unmoral kommt, sagt Paulus, rennt weg. I'm going to encourage each and every one of us, when it comes to sin, we need to get away. Ich ermutige jeden von uns, wenn es zu Sünde kommt, müssen wir abhauen. We need self-control. Wir brauchen Selbstbeherrschung. We need to have separation. We need to be able to be strong. Wir müssen uns abgrenzen, wir müssen stark sein. Because when we give in, it's showing us our weakness. Weil wenn wir da reinkommen, dann zeigt es, dass wir schwach sind. And then when we see our weakness, we can call it out. Und dann, wenn wir unsere Schwachheit sehen, dann können wir sie rausdeuten. So Lord, I saw that I'm weak here. Dann können wir sagen, Herr, ich habe gesehen, dass ich da schwach bin. I failed, forgive me. Ich habe versagt, bitte vergib mir. Right? Or thank you that you got me out of the situation. Oder danke, dass du mich aus dieser Situation geholt hast. But Lord, because my weakness here, what boundaries do I need to set up? Aber aufgrund meiner Schwäche hier, was für Grenzen muss ich aufbauen? What do I need to do that I don't come into that situation again? Was muss ich tun, damit ich nicht wieder in die Situation komme? Right? We have to make every effort. Wir müssen wirklich jeden Eifer bringen. We can't just say, okay, well, I'm with God, so I'll be okay. Wir können nicht einfach sagen, ja, ich bin mit Gott, deswegen wird alles okay We sein. make every effort Wir bringen jeden Eifer with God. mit Gott. Self-control. Selbstbeherrschung. Discipline is another thing that I'm going to talk about at another date. Disziplin ist ein anderes Thema, worüber ich wann anders drüber spreche. Self-control is being able to keep ourselves from doing things that are wrong.
Selbstbeherrschung hält uns davon ab, bestimmte Dinge zu tun. Being disciplined is doing the things that I should do. Diszipliniert zu werden bedeutet, dass wir die Dinge tun, die wir tun sollen. Right? And really getting into what I'm supposed to do, being disciplined. Also wirklich darin aufgehen, das zu machen, was wir tun sollen, diszipliniert zu sein. So in self-control, steadfastness. Also auf Selbstbeherrschung kommt Ausdauer. And in that steadfastness that we stand firm, Also in dieser Ausdauer stehen wir stark, that we can be patient, dass wir geduldig sein können, right? Because it can last a long time, weil es kann sehr lange dauern, but we're not going to move. aber wir werden uns nicht bewegen. We're not going to be broken. Wir werden nicht gebrochen. We're going to be strong in the Lord, Wir werden stark im Herrn sein, that when something comes, dass wenn irgendwas kommt, because our foundation is Him, weil er unser Fundament ist, we're going to remain. werden wir durchhalten. In the last days, there will be a lot of the elect that will be deceived and led astray. Und in den letzten Tagen werden es die Auserwählten sein, die durchhalten. But we are supposed to be firm where we are, Aber wir sollen fest sein, wo wir sind, like a tree with roots that go deep and wide. wie ein Baum mit tiefen Wurzeln. That it doesn't matter what direction we get hit from, we are not moving in our faith. Dass egal von wo wir attackiert werden, dass wir uns nicht bewegen. We are set in the Lord. Wir sind fest im Herrn. Then we have godliness, Dann haben wir Frömmigkeit. right? This is also has a role with our relationship with God. Das hat auch etwas mit unserer Beziehung zu Gott zu tun, That we are reverent to Him. dass wir, That's a good one, huh? Reverent. That we recognize who God is, dass wir anerkennen, wer Gott ist and we treat Him holy as He is holy, und dass wir ihn heilig behandeln, so wie er heilig ist. right? That our actions, what we do, reveal Him and reveal how awesome and great He is. Dass unser Handeln ihn offenbaren und offenbaren, wie gut er ist. Right? This is what it is. We're supposed to be that way. We're supposed to treat Him that way, reveal Him in that way. So sollen wir sein, wir sollen ihn heilig behandeln. On top of godliness is brotherly affection. Und auf der Frömmigkeit ist Brüderlichkeit. So brotherly affection, this is from the Phileo. This is love for those you are connected to. Also Brüderlichkeit kommt von Phileo und das ist die Liebe, mit denen wir verbunden sind. This is a love that's a little bit easier because we have connection. Das ist die Liebe, die ein bisschen einfach ist, weil wir haben Verbindung. It's not always easy, but it's easier. Es ist nicht immer einfach, aber es ist einfacher. Right? So we have our family. Wir haben unsere Familie. We have a connection. Wir haben eine Verbindung. We have friends, we have colleagues, we have people that we are connected to somehow. Wir haben Freunde, wir haben Kollegen, wir haben Leute, mit denen wir irgendwie verbunden sind. That we can show them love, that we can show them affection, that we can care for them and about them. Damit wir ihnen Liebe zeigen können, Anerkennung zeigen können, so wie wir mit ihnen umgehen. Right? This is important that we show our neighbors love. Love our neighbors as ourselves. Ja, das ist wichtig, dass wir unseren Nächsten Liebe zeigen. Liebe deinen Nächsten wie dich selbst. Or really, love our neighbors as Jesus loves us. Oder wirklich, liebe deine Nächsten, wie Jesus uns liebt. And then the last one that he does is love. Und das Letzte, was drauf kommt, ist Liebe. And this is the agape love. This is just loving. This is loving. Und das ist die Agape-Liebe, das ist einfach Lieben. I don't have a connection to you, Ich habe keine Verbindung zu dir, but I don't have to have a connection to you to love you. aber ich brauche keine Verbindung zu dir zu haben, um dich zu lieben. And really, love is the completion of faith, isn't it? Und wirkliche Liebe ist eine Erfüllung von Glaube. It's what completes that faith. We know through what Paul writes that everything that we can do for people without love is just noise and just actions. Und das ist wirklich eine Erfüllung von Glaube, weil alles, was wir ohne Glaube tun, ist einfach und ohne Liebe ist einfach nur Lärm und unnütz. But the love is the completion of these things. Aber die Liebe ist die Erfüllung. Now the question is, are we lacking in any of these areas? Und die Frage ist, haben wir irgendwo in diesen Bereichen Mangel? This is where we need to work on. Gibt es irgendwas, woran wir arbeiten müssen? Not forgetting the others, but also bringing more focus on what we are lacking. Nicht die anderen zu vernachlässigen, aber wirklich darauf zu schauen, wo haben wir Mangel. Because this is what will keep us from being unfruitful, Weil das sind die Dinge, die uns davon abhalten, fruchtvoll zu sein. from being ineffective.
ineffizient zu sein. Like I said earlier, you can have someone who is very gifted in an area, but they will be unfruitful, unaffected if they are not walking in these qualities. Wie ich es vorhin gesagt habe, es gibt Leute, die haben super tolle Talente, aber sie sind ineffizient oder bringen keine Frucht hervor in dem, was sie tun. In the divine nature of God. In der göttlichen Natur von Gott. And so what does it say for the people who lack in these qualities? Und was ist mit den Leuten, die Mangel haben in diesen Qualitäten? Right? And it may not even be all of these qualities, but they're lacking in these qualities as a whole. Also nicht mehr einzelne, sondern generell in diesen Qualitäten. They become so nearsighted that they are blind. Dann werden sie so kurzsichtig, dass sie blind werden. There are way too many Christians that are Christians, Es gibt viel zu viele Christen, die Christen sind, but are walking around blind aber blind herumlaufen. because they are lacking in self-control, they're lacking in steadfastness, they're lacking in love or virtue. Weil sie Mangel in Selbstbeherrschung haben, in Ausdauer oder Glaube oder in Tugenden. And so they're not being able to see what God is doing. Und deswegen ist es ihnen nicht möglich zu sehen, was Gott tut. And really, in the end, except for saying, yeah, I'm a Christian, and maybe saying something from time to time, they're living like everybody else in this world. Und abgesehen davon, dass sie manchmal sagen, dass sie Christ sind und hier und da mal was machen, leben sie eigentlich so wie alle anderen in But der we're Welt. supposed to be separated from this world. We're aliens, Aber wir sind Fremde in dieser Welt. Wir sollten abgesondert sein von ihnen. right? Aliens in a foreign land. Wir sind Fremde in einem fremden Land. That's what our life is supposed to look like. So sollte unser Leben wirklich aussehen. We hold on to the culture of God, Wir halten uns an der Kultur Gottes fest, His kingdom. sein Königreich. We hold on to Him and we walk in His divine nature. Wir halten uns an ihm fest und laufen in seiner göttlichen Natur. And I love this. It says, therefore, in verse 10, therefore, brothers, be all the more diligent to confirm your calling and election. For if you practice these qualities, you will never fall. Und ich liebe das, wie es in Vers 10 heißt, deshalb, Brüder und Schwestern, bemüht euch noch mehr darum, dass eure Berufung und Erwählung Bestand hat. Wenn ihr das tut, werdet ihr niemals scheitern. And that's what I want. Das möchte ich. I don't want to fall. Ich möchte nicht hinfallen. And I know sometimes there are stumbling blocks in front of us. Manchmal gibt es Stolpersteine in unserem Weg. And sometimes we might, oh, wait a second, trip a little bit, Und manchmal stolpern wir vielleicht ein bisschen, but we don't have to fall. aber wir müssen nicht fallen. We can stand firm in Him. Wir können stark in ihm We can stehen. know that the Holy Spirit is there to hold us, to catch us, to keep us from falling. Wir wissen, dass der Heilige Geist bei uns ist, dass er uns hält, dass er uns nicht hinfallen lässt. We can know that we have one another. Wir wissen, dass wir einander haben. I do not want to fall. Ich möchte nicht fallen. And so Peter talks about these qualities. Und deswegen spricht Petrus über diese Qualitäten. And he says, I'm going to do it again and again and again. Und er sagt, ich werde es wieder und wieder und wieder tun. And in our church, the Lord leads us to speak about things over and over and over again. Und in der Gemeinde bringt uns Gott dazu, immer und immer wieder über dieselben Dinge zu sprechen. Because they've got to be pressed in. Weil sie auf uns gedrückt sein They've müssen. got to be a part of us. Weil sie ein Teil von uns werden We've müssen. got to be living it. Wir müssen es wirklich ausleben. We can't just know it. It's got to become a part of us. Wir können es nicht einfach nur wissen, sondern es muss ein Teil von uns werden. Because this is how we reveal Christ Weil so offenbaren wir Christus in who we are, in dem, wie wir sind. not just what we say, Und nicht einfach nur, was wir sagen, but truly who we are. sondern wirklich, wie wir sind. And I realize from time to time how important it is to go over all of these topics again and again. Und ich habe wirklich realisiert von Zeit zu Zeit, wie wichtig es ist, immer wieder über dieselben Dinge zu gehen. Because from time to time I have someone who comes to me and says, oh man, I had never heard that before. Und weil von Zeit zu Zeit habe ich immer wieder Leute, die zu mir kommen und gesagt haben, boah, ich habe das so noch nie gehört. Man, this that was said, Wow, das, was du gesagt hast, this was new. das war neu für mich. Why haven't we been teaching this in the church? Warum wurde das nicht vorher schon in der Gemeinde gelehrt? And there have been times where I say, we preach almost the exact sermon every single year. Und dann gab es Momente, wo ich gesagt habe, eigentlich genau dieselbe Predigt predigen wir jedes Jahr. I've even said that's not even the first time we've talked about it this year. Und es ist nicht mal das erste Mal, dass wir dieses Jahr darüber geredet haben. How quickly we walk away and we forget. Wie schnell laufen wir weg und vergessen es. So we will repeat over and over again. Und deswegen wiederholen wir es immer und immer wieder. In our homes, we need to be going
through the Bible over and over again Zu Hause müssen wir immer und immer wieder durch unsere Bibeln gehen and walking in Christ. und in Christus laufen. And this is not easy, I know, Und das ist nicht einfach, das weiß ich. but it's going to benefit us Aber es kommt uns zugute and his kingdom. und seinem Königreich. Let's stand together. I want to come to prayer. Lass uns zusammen aufstehen, ich möchte zum Gebet kommen. And I want us to really take a look at ourselves. I want us to take a look at our character and our steadfastness, our self-control, and so on and so forth. Und ich möchte wirklich, dass wir auf uns schauen, auf unseren Charakter schauen, auf unsere Selbstbeherrschung und so weiter und so fort. And I want us to put effort into it. Und ich möchte, dass wir wirklich eifrig sind. Every effort, Jeden Eifer. right? We put every effort into Wir him. bringen jeden Eifer in ihn. So we step out. Deswegen treten wir hinaus. So we open up the altar, Also wir öffnen den Altar and you can come forward. und ihr dürft nach vorne kommen. And you can search God. Und ihr könnt Gott suchen You can ask God to search you und ihr könnt Gott fragen, dass er euch and durchsucht to bring revelation. und Offenbarung bringt. May the Lord have his way. Dass der Herr seinen Willen. Father God, we thank you for your word. Vater Gott, wir danken dir für dein Wort. We thank you that we can go through the Bible that you've given us to us so we can go over it again and again and again. Wir danken dir, dass du uns dein Wort geschenkt hast, dass wir immer und immer wieder da durchgehen können. Lord, I pray that you would speak to each and every one of us today. Ich bete, dass du zu jedem Einzelnen von uns sprichst heute. Bring revelation, Bring Offenbarung, bring strength, bring Kraft and show us on the how. und zeig uns das Wie. That it goes beyond just our heart, our mind, our thinking, Dass es über unser Herz, unseren Verstand hinausgeht, but it truly becomes who we are sondern dass es wirklich zu dem wird, wer wir sind and what we do. und was wir tun. That you would be revealed Dass du offenbart wirst and that we would draw closer to you. und dass wir näher zu dir kommen. So Lord, give us boldness to step out in your name Also Herr, gib uns Mut, herauszutreten in deinem Namen and to walk in your ways. und in deinen Wegen zu laufen. In Jesus' name. In Jesu Namen. Amen. Amen.